Valtteri Bottas fährt auch in der kommenden Formel-1-Saison an der Seite des fünfmaligen Weltmeisters Lewis Hamilton bei Branchenführer Mercedes. Wie der Rennstall kurz vor dem Großen Preis von Belgien bekannt gab, verlängerte der 30-jährige Finne seinen Vertrag um eine weitere Saison. Der Nachfolger von Ex-Weltmeister Nico Rosberg fuhr seit seinem Amtsantritt beim Werksteam Anfang 2017 5 Grand Prix-Siege ein. Eine echte Bedrohung für die WM-Ambitionen von Hamilton stellte Bottas, der zuvor 4 Jahre bei Williams gefahren war, aber nie dar. 2017 wurde er WM-Dritter und schaffte damit sein bislang bestes Gesamtresultat. In der laufenden Saison ist er aktuell Zweiter. Bottas und Hamilton gehen damit 2020 in ihr 4. gemeinsames Jahr.